Mit einem großen Sommerabschlussfest verabschiedete sich das Arriba-Strandbad am 20. September von seinen Besuchern. Schon um 18 Uhr machte Sänger und Entertainer Silva González, bekannt aus TV und dem Dschungelcamp, Stimmung für die kleinen Besucher. Begeistert tanzten die jungen Gäste mit Arriba-Maskottchen Arribuin den Arriba-Tanz im Sand. Der Musikzug Rellingen begleitete Eltern und Kinder mit bunten Laternen durch den Stadtpark. Zum Abschluss heizte die Band Hot Banditos allen Besuchern mit Hits wie Veo Veo und Hands Up noch einmal richtig ein.